Herzlich willkommen zu einem weiteren Vorstellungsvideo. Hier haben wir ein Exponat aus Frankreich von der Gendarmerie Nationale. Wir sehen hier typisch für Frankreich die ovale Handschellenform, der schwarze Bügel und der aus Aluminium gefertigte Schlossbogen mit Schlosskörper mit angefügtem Bogen. Als Besonderheiten haben wir hier aber auch zu sehen Vorhängeschlösser und eine mit Textil ummantelte Führungskette. Wir schauen uns zuerst die Handschellen einmal genauer an. Wir haben hier die Aufschrift Gendarmerie Nationale. Wir sehen hier, dass der geschwungene Handschellenbügel hier vernietet ist mit einer sehr erhabenen Niete. Am Schlosskasten haben wir 1, 2, 3, 4 Nieten insgesamt. Und hier entsprechend dann auch auf der Rückseite sehen wir den eingefügten Pin vom Schlüsselloch. Hier noch einmal die Beschriftung in Großformat. Als Besonderheit für diese Handschelle haben wir hier ein Loch. Das schauen wir uns gleich nochmal an. Und zusätzlich wird diese Handschelle dann mit diesen originalen Vorhängeschlössern gesichert. Wir haben hier an der Handschelle selbst den Kettenanker. Dieser ist drehbar gelagert, hat nur minimal Spiel, ist sehr schön abgerundet. Darin mündet dann dieser geschweißte O-Ring und wir haben zwischen den beiden Handschellen 1, 2, 3, 4, 5 verschweißte gebogene Kettenglieder. Das bedeutet, dass der Gefangene recht viel Spiel hat hier zwischen seinen beiden Händen. Allerdings ist natürlich die Handfessel eher für den Justizbereich geeignet, vielleicht auch für den Gefängnisbereich, in dem diese dann länger getragen wurde und mit den Vorhängeschlössern versehen wurde. Hier haben wir die Führungskette. Die Führungskette ist hier mit recht weichem, aber doch auch sehr robustem Textil ummantelt. Wir sehen hier am Ende, dass die Führungskette hier ebenfalls einen geschweißten O-Ring und dann diese gebogenen, verschweißten Kettenglieder besitzt. Zum Vorhängeschloss ist zu sagen, dass der Korpus sehr groß ausfällt und entsprechend hier der Schlossbügel eher klein. Wir haben auf beiden Schlössern eine Aufschrift Friedrich 16947 Gustav. Wir werden jetzt einmal die Handschelle öffnen mit den Schlüsseln. Wir haben hier zu den Vorhängeschlössern 4 identische Schlüssel mit der Beschriftung 169. Wenn wir hier auf das Schloss schauen, dann haben wir hier die 169, die wir wiederfinden. Die 47 könnte sich auf das Herstellungsjahr beziehen. Wir sehen hier am Schlüssel einen doch recht komplizierten Bart, für Handschellen zumindest vergleichbar, obwohl es natürlich jetzt ein Vorhängeschloss ist. Und das hier ist der Handschellenschlüssel, recht simpel, der Standard-Handschellenschlüssel für die alten französischen Handschellen mit einem einzigen Bart. Um das Schloss der Handschelle zu öffnen, führt man den Schlüssel hier in das Schloss hinein und dreht ihn dann. Der Schlosskörper löst sich dann hier von der Handschelle, ist leicht hakelig und dann kann man hier das Schloss entfernen.
Kommen wir noch mal kurz zurück zur Handschelle selbst. Wir sehen hier am Schlosskasten eine Bohrung, die schön vertieft wurde auf beiden Seiten. Und hier im Handschellenbügel 1, 2, 3, 4 Löcher, um entsprechend in 4 verschiedenen Schließpositionen hier das Schloss weiterhin als Sicherungsmaßnahme zu nutzen. Wir haben hier an der Handschelle selbst 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 Zähne, das heißt 18 Schließpositionen. Wir kommen zum Geräusch der Handschelle. Hört sich sehr definiert an, allerdings auch sehr metallisch laut. Wir sehen hier dann eine Schließposition fürs Schloss. Das wäre die erste gewesen. Dort ist die erste Schließposition. Dort ist die zweite Schließposition. Dort ist die dritte Schließposition. Und das ist die engste Schließposition für das Vorhängeschloss. Die engste Schließposition für Hände ohne Vorhängeschloss ist diese. Und die größte ist diese. Wir haben hier in der Schlossfalle, mal gucken, wie das Licht steht, dort sehen wir, dass es nur eine einzige gibt. Eine einzige mit 3 Zähnen. Und diese ist auch schön hier in den Schlosskasten eingearbeitet. Das Schloss ist hier seitlich zu öffnen. Und wird ansonsten beim Sichern der Handschelle einfach zugedrückt. Ohne Schlüssel. Das hat jetzt erst beim zweiten Mal geklappt. Um uns dann hier die andere Seite noch einmal anzuschauen. Können wir hier das Schloss öffnen. Haben dann hier die Handschelle allein und hier die Führungskette. Es fällt auf, dass der eine Ring oval ist und der andere rund. Dies ist dafür gedacht, dass man hier die Kette dann einfach auch ineinander stülpen kann und dann hier nur eine Feststellmöglichkeit hat. Die Handschelle selbst wird, wie gesagt, mit diesem Schlüssel geöffnet und dazu wird hier der Schlüssel in das Schlüsselloch eingeführt und in Richtung entgegen des mit dem Uhrzeigersinn gedreht. In dem Falle auf dieser Seite mit dem Uhrzeigersinn, also einmal außen herum in Richtung Kette und dann zum Bügel. Wir sehen hier dann auch, wie sich die Zahnstange zurückbewegt beim Betätigen des Schlüssels. Alles in allem ein sehr einfach konzipiertes Produkt. Und auch hier können wir selbstverständlich wieder das Vorhängeschloss durch die Führungskette führen, hier durch die Handschellen und zudrücken. Schon ist die Handschelle wieder
komplett verschlossen und einsatzbereit. Kommen wir nun noch einmal zum Gewicht der kompletten Handfessel. Dort haben wir komplett 529 Gramm. Und wenn wir uns die Handschelle jetzt mal einzeln abwiegen, dazu öffne ich hier nochmal die beiden Schlösser, nehme sie ab, entknote das Ganze und wiege die Handschellen einzeln. Und da kommen wir auf 232 Gramm. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wünsche einen angenehmen Tag.